Die Wörter feiern. Lothar Zenetti hat uns diese Poesie geschenkt. Zitat: Die Wörter feiern. Das Wort Hoffnung und das Wort Vertrauen. Das Wort Dankbarkeit und das Wort Treue. Freiheit nenne ich und das Wort Mut. Auch Gerechtigkeit und das große Wort Frieden. Und was wir Glück nennen, die unbegreifliche Gnade und das leise Wort Geduld, das Wort Mutter und das Wort Brot, Kind, sage ich, mein Vater, mein Freund, und Freundlichkeit und Geborgensein, Meer, sage ich, und Baum und Himmel, Wolke und siebenarmiger Leuchter, Traum, sage ich, und Nacht, meine Schwester. Ich nenne die Liebe und das zärtliche Wort Du. Feiern will ich die Wörter, von denen wir leben. Zitat Ende, Lothar Zenetti. Was für ein Gedicht, was für ein Lied, was für ein Gebet, was für ein Auftrag. Dabei hat Lothar Zenetti nur fast kommentarlos Wörter aneinandergereiht. Und doch entsteht eine starke Poesie, die uns heilen kann von dem Geplärre, das viele Medien jeden Tag über uns schallen. Zenettis Wörter sind voller Erfahrung, Hoffnung, Erinnerung, Kraft und Leben. Die Wörter vibrieren. Sie sind hell und dunkel. Sie sind sinnlich und denklich. Sie sind steinalt und riechen und schmecken nach frischem Schwarzbrot. Wie können wir Wörter feiern? Indem wir versuchen, ihnen auf den Grund zu gehen, indem wir sie als sprachlich-musikalisches Ganzes auf uns und in uns wirken lassen, als Idee und Erfahrung, als Rhythmus und als Klang, als Fundament und als Projekt, indem wir, jeder für sich und wir zusammen, jeden Tag mitentscheiden, in welcher Wort-, Denk- und Erlebniswelt wir leben wollen. In diesem Sinne möchte ich uns die folgenden Worte widmen. Rhein, sage ich, und Neckar, Odenwald, Pfälzerwald und sonnengesalbte Ebene. Lust auf Lachen, Denken, Heimat, sage ich. Brot, Wein und Rosen, sage ich. Anmut, sage ich, und die Schöpfung bewahren. Lebensfreude, sage ich, und aufrechter Gang. Susanna und ich wünschen Ihnen weiter wohltuende Adventstage. Gestern war der letzte Tag von Chanukka. Möge das koschere Licht von Chanukka unserer jüdischen Geschwister, das Land Israel und unser Vater- und Mutterland Deutschland weiter wärmen und erleuchten. Der Schwöbelblock am Samstag, 16. Dezember 2023.